Keine Ahnung, frag mich nicht. Ich darf jetzt zuerst mal schauen. Leuchtfeuer voraus. Ah, jetzt bin ich erst. Okay, fange mal links. Musst du eigentlich morgen wieder arbeiten? Ja. So klar. Ja, schon klar, nice, ne? Wieso nicht? Das ist ja Schocke leben. Ja. Und unsere Bude macht eine ganze Woche zu. Ja. Ja, schön wär's. Ja, ich hab mich gefragt, ob ich dir da eventuell noch etwas Kleines könnte abkaufen oder so. Ja. Jetzt bin ich Waffe. Ah, lol. Und God of War habe ich jetzt auch durchgespielt. Schön. Ja, schon. Das ist nochmal gerade auf neu angefangen. Oder noch nicht gerade? Ja, naja, ich will, aber dann haben sie eben mal Trophäe angeschaut und gesehen, es bekommst gar keine Trophäe, wenn du es noch schwerer durchgehst. Nee? Ja, gemeint schon. Ja, ich habe zuerst auch gemeint, aber da habe ich angeschaut und so. Ich krieg gar keine Trophäe. Also wirklich, da bringt es ja fast gar nicht. Ja, schon. Wurde schräg. Wir müssten hinten fast auf Licht gehen, um die Trophäe zu holen, die ich verpasst habe. Ja, schon was sinnvoll. Oh, jetzt habe ich etwas kein Red Bull mehr. Oder Energy Drinks. Ihre Nummer 1. Also das bin ich jetzt gerade. Schon wieder noch ein Bier, aber ein Bier und so wollte ich irgendwie gar nicht. Ja, schon, ein Bier hätte ich. Egal, ich habe noch Eistee und Cola. Ah, Gell, Liebling? Ja, schon. Rosmarie. Schon gesehen, ich muss mir Rosmarie. Aha, und Dings, ich bin noch schauen bei Dark Cloud da, wegen dem Händler und so. Ja. Und ich habe gelesen, dass es einen Unterschied macht, eben Dinge, wenn am Anfang irgendwie musst du zuerst alle Leute ins Haus hineinsetzen und erst am Schluss den Händler oder so. Und dann hat er mehr Sachen zur Auswahl. Oder wenn du ne, oder irgendwie steht, glaub, wenn der René musst du glaub, zuerst ins Haus setzen vor dem Händler oder irgend sowas ist gestanden. Dann hat er Ach eine so. größere Auswahl. Ja, voll. Wenn du das nicht machst, hat er es nicht. Aber irgendetwas gestanden, dass du kannst wie Rezepte befinden und so, wenn eben Gegner mit so Gegenstand tust killen, eben mit so Bomben und so. Ja. Aber ich habe bis jetzt noch nie etwas gefunden, also keine Ahnung. Und ich habe schon ein paar mit so Zeug umgebracht. Okay. Und eben so könnte irgendein Aufstand oder so erweitern vom Händler, dass sie mehr haben oder irgend so. Mit was? Wie? Nochmal mit Bomben? Ja, voll mit so Gegenständen, weißt du, du werfen. Ich glaube, es spielt glaub, keine Rolle, ob Bomben oder Feuersteine oder Windsteine oder einfach so die Items, die du benutzen, zum Gegner Schaden machen. Boah, was ist das? Das ist einfach Spieletipps irgendwie, hab ich gelesen, so ein paar Tipps und so. Keine Ahnung. Nein, ich bin eben wegen Waffen schauen, aber dort hat nur Mist gestanden. Also, wenn ich es so oder so schon weiss. Okay. Aber ich habe jetzt die eine Waffe mal verbessert gehabt und hat es einfach eben den Namen geändert vom Prachtschwert zu einem Claymore. Jetzt ist halt nicht mehr plus 5, jetzt ist wieder 0. Ah, okay. Aber nur der Name Ich hat glaube- sich geändert. Ja voll, aber ich glaube Dings, zum Beispiel die eine Schleuder, die ich habe, die hat zum Beispiel Oh, 50. Ja, die hat eben 50 Angriffe und das ist das Maximum. Und eigentlich geht aber die Anzeige bis auf 900, bis auf 99. Ja. Ich glaube eben, je nach Waffe kommt es drauf an und die haben das anderes Maximum. Eben die einen können höher sein als die anderen. Ich kann dir nur nicht sagen, welche sind gut, welche nicht. Das Strauben ist zum Beispiel das Prachtschwert. Dort konnte ich 4 Sockel können setzen und jetzt bei der Claymore kann ich nur noch 3. Wurde schwul. Das ist ein bisschen komisch. Aber eben, ich glaube, dafür hätte ich sicher jetzt, kann ich sicher bis auf 99 oder so. Obwohl, die kannst du schon nochmal verbessern eigentlich eben. Geht's auch nochmal. Und Strub ist irgendwie der eine zum Beispiel, hat mir auch mal so gesagt, ja, wenn du eben Heilig, Tierband, das, dieses und das auf eine Waffe tust, dann bekommst du ein Heiligsschwert und so. Ich dachte, okay. Ja. Ja, voll. Aber irgendwie geht das doch gar nicht, weil du hast ja die Fragezeichen, die dir sagen, was du brauchst. Also Hast du jetzt einen Wagen da, gefunden? ja, dort im Wald. Echt krass. Bitte, wenn links, der linke Weg gehst. Also vor dem Nebelwald. Wenn links gehst, dort kommst du zu einer Tür, die sich automatisch öffnet. Und dort hat es auch wieder einen Brunnen, wo du kannst abhacken. Und dann wirst du wieder weggeportet und kommst so zu einer Steintür. Also es hat dort die drei Wege. Die drei Wege, dann von mit der Linken, oder was? Ja. Aber irgendwie dort hinten nützt es auch nicht. Also ich weiss nicht, was weiter hinten dran ist, hinter dem Brunnen. Das Tolle ist, in diesem Gebiet dort ist alles so hell, ich erkenne gar nichts. Und bin irgendwo ins Loch hineingefallen. Voll. Irgendwie haben sie da, glaube ich, etwas verdammt schlecht umgesetzt. Auch schon dort in dieser Grube, dort mit dem Gift. Ich sehe ja auch so nichts, hey, alles so hure hellgrün. Weißt du wo? Dort beim, wo ist die Sonne? Aha, ja, dort unten. Ja, voll. Das... Aber genau gleich, einfach noch viel schlimmer. Einfach in ganz weiß. Dort. Ganz schlimm. Das hat schon schlimm ausgesehen. Ich dachte, das ist ein Geist, kein Ja, schon. Ah, jetzt muss ich meine Seele dort holen. Ja, ich habe heute zuerst gedacht, so, soll ich Dark Souls geben, ein bisschen Drachenstein farmen. Und dann dachte ich, ja, nachher habe ich vielleicht 40 Seelen und dann ist scheiße. Ja, kommst du da ins Edem-Gebiet wieder? Da untersuchen? Ja, ich glaube eben nicht. Irgendwie, oder vielleicht eben schon. Irgendwie sieht das schon neu aus. Ich kann einfach mal schauen. Also ich bin gestorben dort drin. Aber eben nur, weil ich in den Abgrund reingelaufen bin. Aha, ja, voll, ich weiß jetzt gar nicht, was du meinst. Das ist alles voll weiss. Ja, ey. Und zwar eben hure schlimm. Ja, schon. Kennst den Abgrund wirklich kaum. Und eben dort hat es auch so eine Eisentür, wo auch nicht weiterkommst. Also ich weiß nicht, ob es noch irgendetwas da drin hat. Ja, komm mal da retour wieder schnell. Ja, ich kann Was ist auch. dafür? Ich mal schnell gesehen. Da hinten. Da hat ganz viel Blutlachen. Ganz viel Geistli. Seele eines Helden. 2000 Seelen. Oder? Nee, also Nummer 5000. Oh, böse Geistli Gegner. Ja, wahrscheinlich geht's hinten weiter. Lol. Da hat so einen Gegenstand oben auf dem Mäuerli und ich versuche raufzukommen, dabei ich es einfach aufnehmen gefunden. Aber auf einem Mäuerli. Ja. Hä? Bist du nicht den gleichen Ort weitergelaufen wie ich? Bist du schon weiter? Nach den zwei Geistern irgendwie. Aha, ah, okay. Ah, das vor mir. Ah, ja. Oh, jetzt da ein Keimwand. Ja, nix. Ja, da ist das Schloss, den ich meinte. Ah, da hat's einen Echse. Voll Schloss Drangelic. Nein, sie verschwindet. Ah, ich hasse sie. Ist nicht mehr zu sagen. Da haben sie das Lichtfeuer gehabt bei dir. Hä? Da haben sie noch das Lichtfeuer gehabt, bevor die Stege nur hast zum Schloss. Nein, im Schloss. Oder? Nein, vor dem Schloss, doch. Oder? Ja, jetzt bin ich mir gar nicht sicher. Nein, du hast doch können einfach vorher, hast doch schon können Rufsymbol setzen. Nein, ich habe sie verpasst. This castle, but nonetheless, you to bring an end to you. Hier. Oh oh. Böse Elefantli? Ich sehe keine da. Die haben viel Leben, ja? Warum? Also. Aber haben trotzdem keine Chance gegen mich und meine Magic. Nicht, nicht, nicht. Muhaha. Schon nützlich so Magic. Oh. Ja, besonders gegen so langsam. So, was wartet da oben jetzt noch? Viel? So, stirb und gib deine Seele dort rein. Gib mir eure Seele! Also, eine lebt schon mal. Schatztruhe. Große Verbrennung, Feuersamen. Aha, nein, ich muss doch. Ah ja, genau. Ich muss ja nur einen Typ vor dem Gefäß umbringen. Ich muss ja gar nicht alle umbringen. Du musst alle umbringen. Alle um. Nein. Doch. Nein, sonst kann ich nochmal machen. Fast hätte ich es gemacht. Oh, Ritter. So. Ja, Ritter eine ist erwacht. Jetzt. Der geht verdammt lang. Was? Ja, bis der die Tür aufgetan hat. Aha, ja. Ritter Heini ist besiegt, ist besiegt, ist besiegt. So, nochmal einer erwacht. Erwachen alle. Boah, nicht mal tot. Königsschwertkämpfer. Neue Kiste. Neue Kiste? Ja. Gott auch. Ah ja, dort ist doch der Heini im Gefängnis. Ja, oben dran, wenn du reinkommst, eigentlich. Ist gerade oben dran der Geist. Und ja. Und der Typ im Gefängnis ist auch noch. Oder der Auftrag gibt, alle umzubringen. Er verkauft gute Bolzen. Who are you? And by whose permission do This castle is the domain of King Vendrick. His Highness, Ah ja, okay, vielleicht meine Seele aus da. Guest of our castle. Do you seek an audience with my lord? Unfortunately, my lord, the queen has taken. My lord made magnificent. He vanquished our king, King Van. The king, long ago, she, the king, with to serve King, the King, the King, the Queen, the King, the King, the Queen. Is this? Where am I? Who are you? And by who? Welcome, our guest. Tell me, Eine Runde. My lord made he up long ago with the queen. Berge. Gerne. Für den Ring. Befestigen der Knopf. Auf dem Zauber. Ding. Du hast dich mit viel drin Item. Ah ja, voll. Könnte ich eigentlich auch kaufen, hä? So zuerst den Zauber gekauft, dann den Ring gekauft und den Rest noch mit dem Ring. Viel. Ja, kaufen wir. Dann. Oder Magie. Ah, vor allem. Ist das Lichtfeuer? Easy. Whereas His Royal Oh, jetzt ist Lichtfeuer. Wo? Unter der Stege. Ja, voll, wenn du runtergehst, weiter runter. Aber auf der rechten Seite, oder? Ja, rechts hinter die Ecke musst du gehen und dann rechts hinter die Ecke und runter. Bin jetzt mal links. Immer ein Schatz. Gerade richtig. Edler Knochenstaub. Korrigiert. Muss ich auch holen demnach. Ja, ich bin schon dort. Ah, schon. Schon. Also einfach dort rechts, hä? Ja, voll. Jetzt echt nur den Weg. Aber hätte jetzt nicht sollen umbringen. Lichtfeuer? Die nicht abprügeln? Ich bin so Kasten. So eine krasse Tür da. Ah. Ué, Lichtfeuer! Hast sicher auch genug gesehen. Ich gar keine Seele. Okay. Ja, schon. Was lügst? Nein, ich lüge nicht. Level 141, wo bist du eigentlich? Aha. Kann ich mich auch noch schnell aufleveln und so. Ja? Ja, kann den Knochenstab kannst du verbrennen. Also. Genau. Eine schon 6 Bewertungen bekommen. Zu deiner Nachricht. Ja, schon. Du hast geschrieben. Visionen von Hoffnung, aber Leichtsinn voraus. Habe ich im zweiten Feuer geschrieben beim Ding, beim Betongebiet. Bei der verlorenen Festung habe ich scheinbare Wand und dort 5 Bewertungen. Habe ich eine gute Arbeit mit drei und eine mit Nachricht mit einem. Ich habe oben voraus mit vier. Die beste. Dort beim Schalter im Gang. Bearer of the curse, seek so, seek the lest this land. Also was bist du? 141? Ja, schon. Ich bin 136. Wo denn auf? Bearer, Da! Aufleveln! Wow! Level auf! Ah, ich komme nur auf Level 140. Mit der Elfen heim. Ja, machen wir so. 42 und 19. Nee, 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 nee. Händlerin, hast du noch etwas? Ihr seid mein einziger Kunde. Footstep focus engaged. Tuned for signature sound. Lonely times. Ah, wie viele Seelen hast du jetzt mittlerweile schon gesammelt? Ganz viel. Warte, grad. Also ja, 2.428.103. Ja, 2.194.000. 194. Boah, ich habe immer noch hure viel Verlust. Im Gegensatz zu. Erzähl. Aber ich bin auch ein paar Mal hure dumm gestorben. Und zweimal mit über 100.000 Seelen. Ich sehe nicht mehr hure viel Rufsymbol irgendwie. Oh, jetzt bei dem Leuchtfeuer. Das ist auch, glaub, der letzte Boss, nicht? Oh. Das ist doch der alte. Oder? Ist doch nicht der König? Ah nein. Eigentlich gar nicht. Ja. Ja, wer geht's? Man könnte natürlich auch in Nebelton mit dort siedeln. Also dort zum Neuen. Ja, könnten wir auch. Ja, willst du auch noch schnell den dritten Eid, oder? Also ich meine den Eid vom Öppi. Wo ist der da? Da bei diesen, in dem Raum da vorne, gerade bei diesen Steinwächtern, musst du die linke Türe. Oh, die linke hintere Türe. Ich sterbe. Oh, fuck. Die linke hintere Türe musst du öffnen. Und dann musst du dort runter. Und dort ist, glaube ich, nochmal der Öpi im Rollstuhl. Oh, du möchtest nicht so einkreisen, Gottverdammt. Ah, wieso nicht? Wieso ist jemand gestorben von dieser Tür? Gottverdammt. Hure viel. Shit, ja, shit. Jetzt sind sie mir da voll auseinandergeheizt. Oh nein, jetzt hat schon zwei große von denen. Oh, Flucht, Charlie! No. Ja, was, du findest den Geist hinter mir? Ja, hat er gar nicht gesehen. Was, ein Spieler? Ja, voll, auf einmal. Oh. Uiuiui. Macht doch kaum Schaden. Ja, hure fies gewesen, ich bin vorher voll im Krieg gewesen und dann wollte ich hinterher flüchten und Trank nehmen und auf einmal steht dort ein Fenstergeist. Voll verarscht. Weißt du? Ah nein. Wow, jetzt schon wieder nochmal zwei. Hilfe! Oh, das sind einfach so viel! Oh, jetzt sterbe ich. Ja, fuck. Ich hoffe, es geht noch eine Seele dort rein. Yes, zum Glück. Ja, jetzt hat es, glaube ich, nicht einmal etwas bewirkt. Boah, vier von diesen Heinis da. Scheiße. Oh, schon bei dir. Ja, voll, jetzt halt ich mal auf da. Alle Türen schon. Ja, schon. Ja, da ist ja gar Bringen sie kein alle Loch um. dahinter. Ah, doch. Oh! Oh. Na, jetzt ist noch so einer auch da runtergejumpt. Oh nö. Aber ja, wenn ich das gemacht habe, können wir nachher. Und jetzt ist die Tür offen. Müssen wir nicht. Hoffe ich. Oh ja. Wieso musst du auch hinterher jumpen? Hinter nachher jumpen. Scheiß Ding, ey. Scheiß Bossgegner. So Einzelne haben die voll keine Chance. Gegen dich. Ja, schon eigentlich. Oh shit, aber wenn du plötzlich noch so kleine zukommen, die ich nicht gesehen habe, dann sieht es anders aus. Hey, fuck. Komm ich da nicht weg? Hilfe! Oh, sieht nach meinem Untergang aus. Oh, Rechts von mir ist gerade bewertet worden. Ja, muss ich doch wohl schnell mein Leben erfrischen. Und wie ist es? Ah ja, noch genug Mensch. So. Hier so. Tür reintatschen. Flammisch. Ja, Peitsche. Ah, fuck. Tschüss. Ja, will ich doch anvisieren. Hey. Jetzt kommen alle miteinander. Neue Höhle, aber. Nein, ich bin nur da oben. Ja, alle ein bisschen auseinandernehmen. Öpi. Öpi. Again, you have the look of I am Dark Diver If you seek true dark, well then. Ja, warte. Immer Dunkelheit. The dark cast those drawn to the dark. Finally, now, young, Menschenbild geben. Ah. Oder schwul. Hat die Magic ohne Blut? May the dark Young Magic. Tiefe Stille. Ja, scheiße, der braucht Menschenbild zum Aufleben. The dark. Oh, noch ein Leuchtfeuer jetzt auch noch da unten. Oh, der Fluss hat auf mehr Blutig geschlagen. Hast du ihn auch gefunden, der Öki? Ah nein. Jetzt da oben habe ich noch die Fackel angezündet, da die Statue und so. Ring des königlichen Soldaten. Hast du bekommen? Ja, schon. Ah, jetzt weiss ich nicht, soll ich, der macht schon menschlich. Fisch. Jetzt bin ich mit dem Leuchtfeuer mal angekommen da unten. Wo ist der Öpi? Bist du das jetzt am Machen gerade oder aus dem Abgrund? Ja, das kann man ja nicht zu zweit machen, oder? Hab's nicht. Ja, machen wir doch das schnell. Ist ja, glaub ich, nicht gross, oder? Sind ja nur da die drei Portale. Ja, voll. Ja, mal schauen, machen wir mal. So, könnte es Menschlichkeit geben, hä? Ja, aber die Frage ist nicht so, dass überhaupt irgendwann. Ja, ich glaub schon, dass du irgendeinen Zauber am Schluss bekommst, aber die Frage ist, wie viel. Oh mein Gott. Ich Idiot. Ist der Ring nicht angehauen, oder was? Nein, den Ring musst du, glaub, gar nicht anhaben. Nee. Nein. Ich bin ins Loch hineingefallen. Dort hat's einfach ein Loch. Und es ist wieder so verdammt dumm dunkel. Ah. Aha. Verdammt fies. Bin ich einfach in der Unzug wegen dem. Dunkler Schlund alter Tage. Ja, schon. Ja, ist wirklich noch recht dunkel irgendwie. Aha, da wäre jetzt ja fast ins Loch gefallen. Ah, müssen wir den Ring doch anhaben. Ich glaub nicht, er hört Finsternis-Schaden und irgendwie macht weniger TP. Ich glaub, du musst ganz anlegen. Finally. Ja. A master if Aha, lol. Warum ist es nicht gegangen? As you wish. Ja, wenn du stirbst, ist der Zugang weg. Du musst ein Menschenbild geben, damit er wieder geöffnet wird. Ah, So ist das. Ah, easy, da kann ich irgendwie da. Ui, wäre fast abgenommen. Ja, jetzt habe ich meinen Lichtscheinzauber mitgenommen. Hure fies. Weißt du, es hat noch eine Nachricht von mir am Boden gehabt. Achtung, Abgrund. So. Ja, einiges besser mit dem Lichtzauber. Hey. Ich sehe alles. Vorsicht vor Dickwanst. Wo? Bitte? Zünden. Ja, Licht. Oder Cheater? Ohne Ja. Magic? Voilà. Wie Magic. Der cheatet da einfach. Oh, das steht ja hure kräftig zu, du. Du, was soll das? Einfach da heim. Unerhört, ohne mich zu fragen. Ich habe noch einen Backstab zum Abschied. Hui. Also, nochmal eine. Boah, da haben jetzt gerade hure viel Leben abgezogen. Oh. Der Oh, die hure machen mich voll. Gegenheim. Für mich ist das nur Bitch, man, die machen mich voll fertig. Kommt doch. Ey, nein. Magier, Bitch. Nein, keine Ahnung. Das ist nur ein scheiß Sichel. Oh, hure Glück gehabt. Der hat sogar einen Gegenstand gegeben. Geht ein Leuchtfeuer. Fackel wird benötigt. Ah, Mann. So wird da Fackel benötigt. Dach, deshalb Rückzug. Ah, da. Zum Glück habe ich mir so Schmetterlinge gekauft und Zünder. Ja, haben wir mal ein paar gekauft. Well. Jetzt ist die ganze Höhle erhellt. Sagen wir mal einen Lebenstein. Oh. Böses etwas? Ah, ups. Das ist voll easy. Kannst ja einfach ums Loch rumlaufen und immer die Armbrust benutzen. Hure billig. Fuck. Oh. Keine Chance hast. Ultimative Taktiker. Komm, ich zeige die Leute, das ist nur ein unfairer Kampf. Oh, Ja, da plötzlich zwei. Oh, tot, toll. Hure die Muschi. Die ist einfach ins Loch gejumpt. Ah, Mann. Was, was? Ah, warte. Jetzt muss ich, glaub, den Ring abziehen, bevor ich das Loch hineinjump. Ach komm. Nicht riskieren. Ich leg jetzt einfach den Kackring an. Geronimo! Aha, lol. Juhu, ich hab's geschafft. Ihr seid im Eid tief vergeben und einen Rang erhalten. Young undead. The dark, let us see. Just you have seen dark that has existed from what once was a great void of darkness, but slowly the scattered frag. It is we who will be pilgrims. Nacht und Seele. Ich habe neue Gegenstände für mich. Ja, ich hab nicht. May the dark Habe es geschafft. Halleluja. Hey, wieso kommen sich alle aufs Maul? So, da gehe ich als nächstes. Ah, zum Skorpion heim. So. Uah. Nachklingende. Das habe ich schon. Gib dir mal einfach ein Magic, wo ich. Hure unhöflich. Bist du jetzt, musst du da den Ring anlegen, oder was? Ich würde einfach. Also ich weiss nicht, du gehst einfach ins Loch und kommst wieder auf der anderen Seite wieder raus. Also nachdem ist fertig. Also von dem Jetzt her kann man das. Denke ich zwar nicht, dass du es musst machen, wenn aber gerade nachdem fertig ist. Das ist ja, glaube ich, nur dort Aber beim kann man Eis. Was? Du musst mit dem Möppi kann man reden. jetzt. Ja, aber dann kann man jetzt noch bei den anderen Orten hergehen, oder? Ja, voll. Finally, now, young the mouse Nö. dark, if you Vergibst du mir das nicht gratis? Hurenpisser. Du musst ihm immer eine Menschlichkeit geben für die anderen. Also, Hey, das ist so unglaublich. Was? Ja, der hure Zweitschlag von dieser Waffe manchmal ist recht. Schlägst oben runter und beim unten hochziehen kommst du einfach nicht mehr so weit, wie du oben runtergeschlagen hast. Und du triffst sie einfach nicht mehr und dann, ja. So mühsam. Ah, du kommst nicht mehr so weit. Nein, irgendwie einfach nicht, ne. Hilfe! Durch Gift. Ja, Hilfe. Kannst gar nicht das zweite machen. Komm, mach voraus. Dann. Oh, unheimlich. Hilfe! Hilfe! Hier! So viel Blut. Aha. Irgendwie ab und zu fragst du dich schon, wie die Leute sterben. Ja, komm da hin. Ich hab genau gesehen, dass du mich gesehen hast. Oder Hexenmagie. Aber wie komm ich jetzt? Er ist nicht da bei dem Gift. Bei welchem Gift? In der Höhle, doch. Dort beim Oh nein, jetzt zweiten bin ich zu Feuer. weit runtergegangen. Du musst nur eins Ich bin zu runterhüpfen. weit. Ah, Scheiße. Ah. Wieso ist der nicht so blöd? Mach ich auch so fertig. Wow. Was soll das? Aha. Der hat schon ein bisschen mehr Leben, hä? Nein, der wird sich, glaub, heilen. Oh oh. Oh oh. Nein. Er hat mich backstabbed. Der hure Pisser. Der hure Pisser. Ja, meine schwache Kleidung. Ah, die haben ich glaube immer noch wegen dem letzten Boss angehauen. Das Freie mit zwei Hammer. Hey. Zwei Hammer. Weißt du? Der will's wissen. Ja, ich hab oh, angedacht. Wow. Ja, so im PvP oder so, so Leute mit zwei Waffen. Das ist hure selten. Also so mit zwei riesen Waffen oder so in der Hand. Weißt du? Das ist ja Lol. Wahnsinn. Willst du mich verarschen? Jetzt kommt mal nach Millionen Mal da durchlaufen, kommt da der Finstergeist. Der Verlassene. Hey, Willst du wieso mich plötzlich? verarschen? Das habe ich aber gedacht, Ah. du anvisieren. Oh shit. Hey, trifft doch. Juhu. Oh Mann. Nein, wegen Fallschaden bin ich gestorben. Oh. So mühsam gerade gewesen, ich sag dir's. Oh, das ist immer hart. Wenn du wegen dem Fallschaden stirbst. Hey, der ist immer noch vergiftet, ich hasse es, ey. A master that if you Du musst immer noch dort so schwul runterkumpen. May the dark as you So, probieren wir es nochmal. Wünsch mir Glück. Brauche ich selber. Aber jetzt auch nicht. Brauchst das ganze Glück für dich? Wurde gemein. Weiß nicht. Alle wieder da. Aber ich nehme schwer an. Also. Weißt du, manchmal bringe ich es nicht ins Visier und so, das ist so mühsam. Ja, komm. Ja, komm da hinterher. Nee, nee, nee. Oh. Nein, alle kommen. Hilfe! Das ist. Oh! Das ist nicht gut, wenn alle kommen. Ich hasse es, man, das ist nicht so ein weiter Weg und ich kann selber da visieren und mit der Armbrust schiessen und so. Also der zweite Schlag trifft einfach auch nie, das ist so kacke. Oh nö, so fies. Shit. Ja, das war scheiße gewesen. Ich hab nicht einmal meine Seele gehabt. Verdammt. Easy. Ist nicht mehr viel gewesen. Oh, das war kacke. Ich habe hure viel, so was geht dich für? Ja, voll. Die ganze Zeit. Aber nicht Was so. brauchst du da zum Gebiet schwerer machen, oder was? Ja, voll. So, jetzt Konzentration auf voller Stufe. Was soll das? Und einfach nicht in Kampf. So, jetzt gilt es. Fine now, young. A master if you Das ist mein letztes Menschenbild, das du erhalten willst von der Dungeon. Hundi! Hundi! Oh, hat noch mehr Gegner? Hoi Hundi! Hoi hoi! Tschüss Hund. Meinst du ganz Schneller, aber intensiver Besuch gewesen. So, jetzt muss ich mir noch schnell etwas trinken gehen. Wow. Komm du. Drecksbitch. Das ist gar kein Bitch, das ist einfach so ein Pyro-Heini. I'm back in the town. Ciao. Nicht mehr nichts, hä? Und hast es geschafft? Kann Ja, ich schon. stolz auf dich sein? Ja, das zweite habe ich ja geschafft. Leute, hast du auch geschafft? Ja. All the Pro? Ein Ja, da Iman. hat nämlich so ein Loch im Ecke und da steht da so eine Nachricht von drei, ja, Geheimnisse, Rüstung und so. Ja. Und? Ist etwas Ja, gewesen? voll. Nicht? Da kommt doch nicht ins Loch. Aha. Eigentlich geil, das ist auch nicht so gut Schiss. Ich bin voll schwach. Weiß nicht, ob mir eins verbessert hat oder nicht. Voll nicht aufgepasst. Ich glaube noch. Oder Ich nicht? glaub's auch, aber ja. Ja, hätte ich mal besser aufgepasst, hä? Ist es das jetzt schon gewesen? Ja, was soll das? Muss man das machen? Frag ich mich. Hat sie in dieser dritten Höhle, also in dieser Höhle, wo du gewesen bist, auch eine Fackel gehabt zum Entzünden? Ja, voll. Hast du sie auch entzündet? Ja, schon. Ja, wieso mache ich das auch mal? Ein Hebel? Oh, Emotion. Plasma. Ah, dort beim Skorpion? Schon. Ah, okay. In dem Fall ist das demnach früher nicht passiert. Macht der in jedem Gebiet mal auf, oder was? Da, Feuerball bekommt ins Gesicht und da Feuerschneise, obwohl sie nicht trifft. Haha, tot. Und los? Erstaunliches? Lügner? Hast du da mal den Ring wieder angehabt, bevor ins Loch jumpt? Ja, voll. Ja, schon. Dachte sicher, sicher. Nein. Mach ich das Aber auch. ich glaube nicht, dass du es brauchst. Aber ich mach's gleich. Ist ja nicht dreimal. Ja, hey, wir leben hier in einer hochmodernen Zeit. Jede Sekunde ist wertvoll. Versuch springen, wieder vor dem Loch. Ich hasse so Zeug. Fine. Now, young. Ja, was? Habe ich jetzt dem nochmal Menschlichkeit gegeben? Und dann kann ich wieder dort rein. Er lügt. Hey, hat mich wollen fast umbringen. Jetzt gehe ich auch noch in die schwarze Schlucht. Fissers. Was? Habe ich das richtig gehört? Pissers? Ja, schon. Ohren in App bist du. Ich sage nur das, was sie sind. Pissers? Da, Bernhard! Oh, habe ich Glück gehabt. Fast hat mich gepackt. Der böse Schlingel, du. Und fragt, muss ich da runterspringen? Muss ich dort bei diesen drei Gift-Heinis runterspringen? Da siehst du wieder so Nebel am Schluss im Loch irgendwie. Du musst runtergumpen. Nein, ich Nur meine, dort bei den Dings, bevor ich eins weiter runterjumpe. Wenn ich noch im Gift oben bin. Bevor ich zum Öpi runterjumpe. Dort runterjumpen, wo die drei Giftstatuen sind. Ja, gerade dort, wo so der Kopf rauskommt aus der Wand, aus der einen Schlange irgendwie. Ah, dort. Ah ja, da glaub's. Ja, juhu. Ja, voll. Voll easy. Gut. Gut gemacht, Bibli. Fine. Young. Among Menschenbild geben. the dark. May the dark. Ja, ist ja gut. So, also gehen wir noch in die letzte Abgrund. Puh. Und du hast schon geschafft. Ja. Gut, weiter. Der, der jetzt du dann vergehst, den habe ich am schwersten gefunden eigentlich. Ja. Ja, schon. Oh, wurde fies. Ja, aber irgendwie haben wir das voll nicht gebracht und so. War ich schon mal mit dem Öpi geredet? Ja, voll. Ich könnte es wieder machen und so. Wow. Ja, das ist hure fies. Gerade gegen zwei da. Wenn du Pech hast, dann kommen alle so gut zu laufen und dann kommen noch mehr. Ah ja, ein Blitzheini. Das ist hure dumm, oder? Der hat mich zu vorne gebracht. So, das ist ja witzig vor dem Typ mit dem Rollstuhl, das ist echt hure Herz. So Nachricht am Boden, Schwäche, linkes Bein und dann rechtes Bein. Schön, jetzt das am Boden. Voll. Oh, hure Herz. Ja, mal schauen, ob du irgendwie etwas bekommst oder so, bei mir ist irgendwie gar nichts. Ja, ist jetzt da. Jetzt nur die vier Typen. Es geht dann noch ein bisschen weiter. Da kommen dann nochmal zwei, drei, glaub ich. Schon wieder Fackel. Hallo. Ah, dort unten. Wieder so einer mit zwei Hammer. Ja, das, wo wir auch noch her können. Wo? Im Eisenschloss hat sie oben dran noch den Zwerg und so. Ja, voll. Zum Sonnenturm. Oh. Hey, der verprügelt mich noch. Oh, das ist echt der Rettung, wenn ich zuschlage. Kommst du von dem nichts Spezielles? Von wem? Mit dem Zwerg. Jetzt mal den Zwerg gemacht, um den Ring zu bekommen, den du bekommst, wenn du so alt machst. Gerichte, oder nicht? Nein, gar nicht. Kannst du nicht handeln, nicht reden. Muss ich zum anderen? Warte. Ist der? Au! Irgendwie der, wo du am schwersten gefunden hast, habe ich jetzt gerade am leichtesten gefunden. Die anderen zwei habe ich easy gefunden eigentlich. Also da bin ich jetzt nie verreckt, bei den anderen schon. Ja, gut. Ja, schon. Hui! Ja, sag noch, der ich Oh! Ja, bei mir jetzt da am Boss. Finsterschleicher. Wo? Ja, nachdem ich in den dritten Abgrund gesprungen bin. Jetzt hier den Boss gehabt? Ja, Finsterschleicher-Boss. So ein richtiger Boss. Nicht nur da die normalen Heinis. Du bist dort beim Gift, oder? Bist du jetzt rein? Ja, voll. Ja, komisch, man. Der Ring hast du aber wieder angehabt, bevor du runtergejumpt bist. Ja, bevor ich Nebel runter bin. Oh. Oh, der hat viel Leben weggenommen. Wow. Ja. Wo ist er? Hinter mir. Aber naja, der war wahrscheinlich billig. Ja, ist drauf, Mann. Ja, schon. Weil nachdem ich den auch gemacht habe, hat es auch so ausgesehen, als könnte ich es nochmal einfach so machen. Oh. Oh fuck, ich bin gestorben, nein. Ach, die hure Pyrofahrzeug, die ist schon. Ah, na hure schade. Vielleicht hat sie immer so dumm. Ja, aber ich glaube, das ist. Nein, oh, nein! Oh. Ah, ist doch mühsam, wieso gerade der, Mann, echt. Ja, Mann, wieso ist bei dir ein Pass kommt bei mir einfach nicht? Schräg. Und du hast ja auch überall die drei Dinge entzündet gehabt. Ja, schon. Vielleicht sagt, aha, vielleicht hat es beim einen nicht gegolten, weil ich dort mal gestorben bin und nachher ist es vielleicht nicht mehr entzündet gewesen. Ah, und du hast gar nicht mehr entzündet. Ja, ich bin nicht mehr schauen nachher. Ja, das könnte man sein, ja. Meinst du liegt an dem? Ja, das ja, wäre die einzige Möglichkeit. Aber nicht, dass es auf die Reihenfolge ankommt von der Dungeon. Ja, also da brennt's. Ja. Ich muss nochmal in den ersten. Und dort bin ich eigentlich gestorben. I knew that there is more dark within you. Dark is the mother of all. Verstärkte nachklingende Seele habe ich bekommen. A master before. Schräg. May the dark shine your way. Aber gute Schule. Jetzt muss ich da einfach nochmal runter. Und die ganze Scheisshöhle nochmal machen. Ich habe die Höhle auch nochmal für nichts gemacht. Einfach. Hä? Das ist die erste. Muss nochmal. Ja. Die im Gift. Ich habe schon wieder 90.000 gesehen. 90.000. Schon. Aha. Nicht schlecht. Der Stich. Ja, wenn sie jetzt schaffen, aber so gut kommt, dann haben wir nicht. Sonst habe ich dann vielleicht weniger. Also muss ich dich halt abklatschen, oder? Obwohl ich wollte ein Black Magier Duell machen, aber ja. Boah, was? Hat's überlebt? Oh shit. Redest du morgen? Was the fuck? Ja, die geben zwar schon noch easy Seelen da unten. Hallo. Ah gut. Doch, Fackel ist noch entzündet bei mir. Fuck. Oh, der wurde Pisser. Ah, schau, die dahinter ist Oh. gelöscht. Ja, easy. Wenigstens liegt es an dem und nicht an irgendeinem Bug oder sonst irgendeinem Shit. Juhu. Komm doch, ich hab keine Angst. Von einem Magier wie dir. Ja. Ja, die Typen geben irgendwie nur Maske und Leuchtfeuer. Ach so. Puh. Haben wir nochmal den Boss probieren, hä? Jetzt wieder Jetzt bin ich genug. irgendwo. Aber Irgendwo so. Warte. Alles. Das ist schon noch schwer. Das ist schon noch gut drauf. So, ich kann früher sagen. Okay, das ist voll easy, hast du zuerst gesagt. Ja, habe ich auch gedacht. Aber der hat sich aufgeteilt in zwei und. Wow, hure fies. Und irgendwie bräuchte ich etwas gegen Ding. Gegen so normale Magic. Angriff. Wow. Was ist das? Wow. Oh nein, ich bin nicht gestorben. Oh nein, bitte. Oh. Ich habe noch. Oh nö. Fuck. Fuck. Ich hab keinen guten Zeitpunkt gefunden, um mich heilen. Nö. Ich habe noch im falschen Moment gedrückt, aber mit der Mühe habe ich noch überlebt. Ah, fuck. Fuck, Boss. Das macht mir schon ein bisschen Angst, ey. Du kommst kaum zum Zuschlagen. So. Aber wieso macht das immer so eine riesige Explosion? Jetzt hat sie sich aufgeteilt. Oh, Radl. Naja. Fange ich mal im schwarzen Kleid. Also die geht schon ab. Scheiße, wieso habe ich nur mit zwei grossen Dinge? Ein Streichkugel macht wahrscheinlich eh fast keinen Spaß. Oh, ich schwöre, ich weiß gar nicht, ich bin nur am Ausweichen und am Säckeln, ich komme gar nicht zum Zuschlag. Ah, das ist wirklich mal ein guter Boss. Einer von der wenigen Scheiße. Starken bei Dark Souls 2, wo man muss aufpassen. Ja, ich muss aufpassen. Aber wenn es das zweite sind, hey. Ich hoffe mal, dass du überlebst. Ich hoffe auch mal. Boah, aber die Endkugel ist verdammt fies, man. Dann weichst du aus, geht sie dir vorbei, aber hinter dir explodiert sie und dann macht es verdammten Schaden. Ja, voll. Und seine drei Feuerkugeln sind auch böse. Die haben mich bis jetzt nie getroffen. Eben. Die andere trifft mich eben auch nie, aber die Explosion, die hinter dazu kommt, die trifft mich immer. Das macht verdammt viel. Oh, jetzt bin ich noch vom Feuer getroffen. Oh, scheiße. Er hat ja auch viel gemacht. Hey, hey, hey. Ich weiß wirklich nicht, wenn ich da so zuschlage. Jetzt habe ich verdammt Glück gehabt, ey. Jetzt habe ich schon gedacht, ich sterbe während dem Gespräch am Gift. Oh, scheiße. Oh, und ich weiß nicht, ob man kann den Ring abziehen kann. Nein, ich bin gestorben. Ich kann nicht, aber gell, hätte ich müssen machen. Der hat mir die ganze Zeit Ausdauer gefällt, nämlich. Ja, mehr aber auch. Geht schon verdammt langsam auf ohne den Ring. Musst du immer wieder die ganze Höhle machen. Hä? Ja, schon. Ja, das ist am einfachsten. Also ich finde da die dritte. Aber ich bin halt auch Magier. Also ich kann sie da hure easy mit der Magic umbringen. Bitte. Aber bei der zweiten ist bei mir gewesen. Ist das schon wieder gewesen, der Skorpion? Ja, schon. Fifth. Weiß nicht. Ah, beim Skorpion. Du so, ey. Ja, jetzt nervt's aber schon ein bisschen die zwei. Ja, weißt du, für einen schwulen Magic, der da wird benutzt? Ich gedacht, aus dem Addon-Gebiet haben wir da den einen Ring bekommen, der ab und zu tut Magie abwehren. Aha, Den noch nützlich. ja, schon. Aber eben, ab und die heisst immer, Ja, da heisst vielleicht hast du Glück, würdest du sie treffen eigentlich, aber... Ja, was tust du für das abziehen? Dafür? Ja, nein, aber ich weiß nicht. Sie hat in der Klinge jetzt würde ich weniger Schaden machen, aber ich weiß auch nicht. Kommt er kaum zum Zuschlagen, wäre bei mir Schaden schon gut. Aber vorher bin ich auch nicht menschlich gewesen und so, hat mir ein bisschen Lebensanzeige gefehlt. Fuck. Jetzt habe ich immer noch 5 Menschlichkeit, sehe ich gerade. Gerade so Menschlichkeit erwähnt hast. Also wird's ein bisschen knapp. So, jetzt muss ich den scheiß Bastard besiegen, ey. Kann mir was wollen. Ja, aber ich will sagen, kein einziger getroffen. Komm, Magier. Komm, Magier. So. Nicht du. Und du, oder? Wow. Der kleine Magier, Heini, hat mir einfach aus dem Hinterhalt angegriffen. Hure kleine Kakerlake. So. Jetzt probiere ich's mal ohne Ring. Ja, ich gehe jetzt auch mal ohne Ring grad. Ah, okay, gang du voraus. Du kannst dir zeigen, ob's geht. Der da finde ich schon, das ist schon am einfachsten immer. Ja, also ich bin ohne Ring jetzt beim Boss gelandet. Ah, okay. Ich könnte zwar Zauberquarzring anlegen, ja? Eine bessere Magieabwehr. Ja, nein, lieber mehr ausweichen können. Sorry, aber das ist unglaublich. Ja, es ist so knapp immer, ey. Und du verschreckst hure, wenn eben die scheiß Kugel ausweichst, aber nachher explodiert sie und dann macht sie verdammten Schaden, ey. Selber explodiert immer so hinter dir, dass du es gar nicht siehst. Uah! Ich versuche immer so Block und so, aber ich glaube, da bringt Block echt nicht viel. Nein, nicht mit dem Schild, wo wir haben. Wieso macht sie das? Zum Glück habe ich den Feuerorkan, hey. Der hat jetzt verdammten Schaden diesen zwei gemacht. Oh nein! Fuck, ich bin trotzdem gestorben. Fuck! Fuck, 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 fuck. Jetzt habe ich gedacht, jetzt habe ich's. Ja, Oh. Fuck. Nein, bitte nicht. Nein. Jetzt bin ich auch gut dran gewesen und dann ja, bin ich ein bisschen angeschlagen gewesen. Ich denke, jetzt brauche ich nur noch den richtigen Moment und auf einmal sehe ich ganz knapp im Bildschirm die schwarze Kugel zu fliegen kommen. So, Oh, nein, die explodiert jetzt und dann hat's mich. Das ist so ein Dreck. Fuck, man. Oh, mir gehen die scheiß Menschenbilder jetzt schon aus. Jetzt ja nicht. Und bevor ich den Scheiß angefangen habe, habe ich noch 13 Stück gehabt. Und jetzt habe ich noch drei. Ja, macht die Finsternis so Magieschaden oder was? Ja, eben ein bisschen alles. Ich Finsternis, Magie, Pyro macht sie auch. Aber Pyro brauchst du eigentlich Ja, nicht voll. unbedingt. Das sind ja, glaube ich, nur die drei Kugeln, die sie verschiessen. Weißt du, ich zieh mal den Schlangenring ab. Tu mal gegen Magie-Dings da. Magiering. Ja, jetzt fange ich mal Zauber ab. Ja, könnte ja aber schon noch etwas bringen. Diesmal habe ich Glück. Sonst habe ich ja nichts, wo allgemein Magie tut. Ja, ich habe mal extra Dings, die Rüstung geändert. Von einem Stadtklumpen. So meiste Magie schützen wir. Ja, voll. Oh. Nein, fick, 40.000. Nein, 50.000 Seelen. Weg. Fuck. Fuck, fuck, Ja, ich habe fast gar nichts Besseres, Mann. Ah ja, du hast die Rüstung von dem anderen nicht bekommen, hm? Von dem Bassseelen-Heini-Typ. Vom Stride. Nein. Der hat mir, glaube ich, eben da schwarze Kapuze, schwarzes Gewand. Das hat eben alles bei mir das Beste an Magie, Abwehr und so. Oh, nein, habe ich nicht, das Zeug. Aber der Ring tut's trotzdem gerade um einiges erhöhen. Ich frage mich gerade, kann man die echt auch vergiften? Ein Boss? Wahrscheinlich nicht, hä? Ja, schon. Könntest du die vergiften und ein bisschen ausweichen und so. Ja, kannst du ja auch Dings benutzen. Also magische Urne, Blitzurne. Ich glaube eben Magic und so. Das macht eben schon noch recht viel Schaden. Tiere. Ja. Ja, Ich würde voll. Einfach etwas auf die Waffe drauf tun. Ja, voll. Magie, also normale Magie macht viel, sagst du, oder was? Ja, Magie oder Pyro. Pyro macht auch hure viel Schaden. Wenn hast, würde ich Feuer drauf tun. Ach, nicht gibt's nicht. Ich weiß gar nicht, scheiße. Vielleicht habe ich jetzt auch meine Seele verloren, weil ich es mehr bevor ich aufgenommen habe, oder nicht? Ja, wenn du unterdessen gestorben bist, Ja, sollte aber es ja keine nicht Ahnung. weg sein. Das ist nicht. Ja, das wäre natürlich scheiße, wenn die weg wäre. Bei mir ist scheiße, bei mir sind sie wieder mal weg. May the dark Ja, Zahl. Da liegen meine Seelen mit null Seelen drin. Hure gut. Easy, aber die Höhle da finde ich wirklich am einfachsten und am schnellsten. War die zweite? Ja, die beim Skorpion habe ich dort. Ja, muss ich glaube auch. Nächstes Mal machen. Aber ich weiß gar nicht, kann ich das noch? Ja, kannst du glaub überall. Ja, ich meine, wegen meiner Menschlichkeit. Ja. Aha. Ah, schau, meine Seele liegt einfach da oben vor dem Boss. Ja, voll. Viele kämen die Ah, gerade ja, vor dem Boss. Ja, ich hab sie vorhin versaved in dem Fall. Ah, hast du auch null bekommen, oder nur so wenig? Ja, wenig, ja. Ich hab zuerst gedacht, ob ich soll sie ausgehen und so, aber dann, naja, komm, das schaffst du schon. Nachher sich Roboboss. Wow, wieso? Wo ist die Frau jetzt zu fliegen gekommen? Ja, echt. Bist du wieder beim Boss? Oh, jetzt habe ich wirklich Glück gehabt, es hat Magie abgewehrt, es hätte mich sonst voll getroffen. Hat es das Leben gerettet? Ja, ich glaube es im Fall. Sie hat gerade Heiltrank getrunken eigentlich und... Da ist die Magie einfach zurückgebracht. Voll easy. Ich hasse es. Wenn die Fensterkugel nicht würde kommen, dann würde ich es noch halb so schlimm finden. Ja, Das schon. ist jetzt aber auch scheiße gewesen. Der beste Move, den er hat, ist da der Laserstrahl. Ja, voll kannst du easy ausweichen und unter der Herren stehen. Ja, ist am meisten Zeit. So, jetzt wünsch mir Glück. Ich wünsche dir Glück, aber ich brauche es selber. LOL! Scheiße. Ich hab gemeint, er macht den scheiß Move, wo du zwei Kugeln setzt und dann kommt die schwarze Kugel. Aber es sind drei Feuerbälle gewesen und genau in dem Moment mache ich da Feuerorkan am Boden. Und grad Boden tot. Jetzt habe ich aber vorher jetzt mir wieder Magie abgewehrt, habe ich den einen geschlagen, der andere hat auf mich geschossen in dieser Zeit und dann ist die Magie wieder so zurück. Wow. Scheiße, ich bin getroffen. Trink doch. Ey, manchmal hasse ich es, drückst Viereck und es passiert nichts. Oh, jetzt kommt wieder eine Fensterkugel. Lauf. Oh, es hat mich getroffen. Oh. Fine, na, ja. Und ich hasse es, wenn ich nur noch einen im Bildschirm habe. Keine Ahnung, wo die andere ist. Ich weiß gar nicht, kann man echt den Köpfen dort unten nicht einfach nur wegsäckeln und einfach gerade richtig was säckeln und runterhüpfen? Ich weiß nicht, also beim einen Oder habe ich musst gesehen, du dass die zuerst? Nebelwand weggegangen ist, nachdem du alle umgebracht hast. Aber ich weiß nicht, dass es bei anderen so ist. Ja, wahrscheinlich dann nach bei allen. Oh nein, jetzt hätte ich doch wollen zum Skorpion gehen. Uah! Aha, ja, voll cool. Jetzt haben wir den Ring auch an. Wird einfach so Magic, prallt so ab und geht wieder retour. Ja, voll. Wenn du Glück hast. Uah! Ey, du kannst den... Ich kann nicht den einen schlagen, Mann, nachher schießt grad die andere wieder und... Ah. Oh. Denk doch. Nein. Kommt doch. Oh. Nein. Nein, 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 nein. Nein. Es hat Ich noch so auch, wenig Mann. gefehlt. Oh je, es hat noch so wenig gefehlt. Ja, jetzt müssen wir zuerst mal nicht ziehen. Wir müssen eben auch eigentlich. Kann ja nicht ziehen. Beruhigungszüge. Verdammt. Jetzt habe ich noch einen Versuch übrig. Noch ein kleiner, erbärmlicher Versuch. Ja, willst du mich verarschen? Es kommt nur ein Finstergeist, der mich angreift. Die Menschlichkeit sicher schon genommen. Hä? Sicher schon Menschlichkeit genommen irgendwie. Nein. Nein, ich kann gar nicht Menschlichkeit nehmen. Das sterbe ich. Sonst keins mehr zum Abgeben. Ja. Ah, jetzt bin ich noch vergiftet. Ah, jetzt sterbe ich. Nee. Weil ich vergiftet wurde bin. Es Jetzt das erste Mal ein Problem mit der Höhle da. Oh, dann ist mir umgebracht. Scheiße. Du hast noch genug Menschlichkeit, hm? Ja, schon. Nicht, dass nachher niemand mehr von uns Menschlichkeit hat und wir können uns nicht mehr rufen. Er ist beim alten EP gekauft, der hat ja noch drei oder so. Ja, beim alten Übel hat man sich. Die sind weg. Ja, es ist, jetzt habe ich einfach schon um einiges weniger an Leben. Ist mir auch oder andere Dinge müssen anlegen, nur damit ich weniger Leben, mehr Leben habe. Ah, wieso habe ich das bloß gesagt mit dem Mike? Ja, schon, gell. Geht ja nur schnell. An und für sich würde es schon schnell gehen, aber der Boss dort ist. Dann noch immer noch der Weg dazu. Voll. Und ich hab gedacht, wir sind schon viel zu stark. Und schon mega overpowered. Shit. Weil ich frage mich gerade, man, hat der Boss schon immer gehabt? Ja. Ich glaub, Ist doch noch nie so krass eingekommen irgendwie. Ja, ist mir auch nicht so krass reingekommen. Also so krass ist er mir nicht in Erinnerung geblieben. Oh, gell? Ich benutze jetzt mal, musst auch mal benutzen. Das ist doch ein guter Moment für so etwas. Leuchtkäfer, der enorme Kraft gibt für einen kurzen Moment. So. Ah, voll. 7 Stück von denen. Ah nein, 3. Nur 3. Ich merke gerade, ich kann auch ein anderes Schild anlegen, das mir Verteidigung hat gegen Magie. Ah, egal. Ja, mal. Obwohl, ich sterbe immer an der Explosion eigentlich, Mann. Ja. Ja, eigentlich schon. Magie tue ich eigentlich gar nicht mit dem Schild abwehren. Ja, ich kann nicht. Ich versuche immer ausweichen und so. Ja, was haben wir da so? Ah, Grossschild des Rebellen. Pavels Gross. Das kann ich. Hätte 90%. Oder schwarz. Der Schwarz-Silberschild. Magic Resistenz. Fine. Ja. Ich kann jetzt zusammen aus einem Lichtkäfer schauen. Steht sicher gerade. Sagst mir, ob es irgendetwas bringt. May the dark shine. Wow. May the dark. Ja, man bringt schon, also macht schon recht viel mehr Schaden. Oh, und vielleicht ein bisschen weniger Schaden. Oh. Okay, easy. Was macht er für einen Move? Oh. Schön, aber manchmal frage ich mich, ob die Kontrolle nicht reagiert oder ob ich einfach irgendwie zu früh drücke und der dann nicht kann reagieren oder so. Macht einfach nichts. Ja, manchmal irgendwie eben so. Tranken muss ich manchmal zweimal drücken und Dreieck muss ich, oh, manchmal zweimal drücken. Ui, bitte nicht. Ui. Nein, dreh dich doch um. Nein! Oh. Oh. Nein, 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 nicht schon wieder, Mann, nicht schon wieder. Oh, schon wieder so knapp. Ja, Mann, der wird immer so nervös und der hat gerade den Leuchtkäfer aufgehört und der. Ah, scheiße, Mann. Ja, es fehlen einfach so zwei, drei Schläge, Mann, aber nein. Bitter. Puh, so, jetzt kann ich es noch einmal probieren. Aber mit deiner Magie ist es echt viel besser dran sein, weil ich muss immer zu ihr säckeln, bis ich sie dann kann schlagen endlich und dann ist es schon fast wieder zu spät. Ich muss immer grad wieder rechtzeitig können wegkumpen, weil sie schlägt dann immer grad mal so und ah. Die Armbrust und so wird schon gehen, aber dann macht ich wenig Schaden. Oh. Nein, bleib vorne. Nein, jetzt gerade im falschen Moment. Oh. Nein. Hey, das war doch so fies gewesen. Weißt, jetzt hätte ich ihn können besiegen, weil beide sind in der Luft gewesen. Ich konnte meinen Füßstoß am Boden machen, aber was passiert? Nichts habe ich getroffen. Die Kugel fliegt auf mich, bam, tot. Ja, shit. Ja, aber der Scheiß ist auch, ich muss immer wieder warten, bis sie oben runterkommen, und dann kann ich schnell einmal, zweimal zuschlagen und dann kommen sie schon wieder mit dem nächsten Move. Das zweite Mal zuschlagen ist verdammt knapp. Ah, gut. Bei der Hex habe ich noch 4 Menschlichkeiten zum Kaufen. Okay. So, jetzt probiere ich so noch eins, verdammt. Es langt genau. So viel Seelen will ich haben. 6000 Seelen. 4 Menschlichkeit. Puh, also jetzt probiere ich es auch bei dem Skorpion-Typ dort durch. Oh fuck. Nein, komm. Ich probiere es wieder bei der Schlucht. Ich kenne mich langsam nicht. Nein. Wow. Hilfe, die Schwarzkugel kommt von irgendwo. Wow. Glaubst du, das bringt, wenn ich mich in ein Chamäleon verwandle? Nein. So plötzlich so Gegner so, hä? Gar nicht mehr da. So, jetzt muss ich mich doch noch menschlich. Oh. Ich hab Healer, Mann. Ey, es sind schon wieder 2 Schläge gewesen. Die haben das so wenig gewonnen und. Ah. 2 Schläge? Ja, das ist immer nur noch so eine kleine Mini-Anzeige dort. Das ist das dritte Mal hintereinander. Ei, ei, ei. Ja, weißt du, verlierst sie einfach aus der Sicht, weil sie sich so aufteilen und dann siehst du nicht, wer was macht, und dann schießt es plötzlich von überall ein bisschen und dann, oh. Ja, und dann muss immer so eine grosse Kugel kommen und schon bam. Ja, voll. Aber ich habe voll keine Finsternis ab, ja nichts. Das ist bei mir das Niedrigste, was ich habe. Statuswert. Aha. Da, die grosse Kugel ist finster. Dort habe ich auch Nummer 49. Ja, 36. Ja, scheiße. Ja, auch nicht besser. Das ist der Anfangsstatus eben. Von Anfang an schon hast. Nein, jetzt kommen wir wieder beide. Ich denke, Oh. du machst den Lader jetzt mal, dann macht er später. Schießt mir auch nochmal dorthin und dann wieder verrecken wegen zwei Schlägen. Nein, ich probiere es jetzt auch noch einmal. Weiß ich auch drauf. Ich komme gerade wieder, ich muss immer aufs WC. Ja, probier's. Oh. Also, Und sie wieder retour. Ja. Ich gehe noch Ziege fertig drehen. Voll easy. Oh. Und hast du geschafft? Bist du jetzt mit drin? Oh. Die kleine böse Kugel! Nein! Oh, wo ist der andere? Nein, ich bin tot. Easy, kack drauf. Scheiße, Mann. Also, Wirklich, Chapeau. Hut ab, hey. Starker Bossgegner. So stark wie ich. Er cheatet einfach. Ja, er hat keine Aufladerate von der Ding. Er hat keine Ausdaueranzeige. Nur der Cheater, gell? Ah, ich sehe gerade, wir haben schon lange so Giftstein, Mitternachtstein, Blitzstein. So eine Waffe irgendwie. Ja, eben. Haben sie ja gesagt. Das hat mir ja schon lange. Ich habe ja meine Magie verwandelt. Ah, Und dass das beim Macduff kannst du machen. Aber ja, bei mir macht es überall eigentlich nur schlechter. Nicht mit Krude. Wirst du dort nicht verbessern. Ja. Macht doch eben, glaub Stärke besser, oder? Es geht von 400 auf 460, aber irgendwie hast du nachher statt ein S, hast du nachher ein D. Wow, SD. Oh, meine Katze nervt. Au. Oh, Platz wieder. Komm. Au. Da kommst du. Au. Au. Komm. Genau, ich brauche die fossile Drachenknochen eigentlich ganz viel. Ich muss schnell Katze machen. So. Nein. Gehen wir jetzt hier im Addon weiter? Demnach. Ja, dann kann man voll. Jetzt mal meine Hose am Aufpimpen. Was für Hose? Backenblut, Gamaschen. Ich frage mich eben, oder ob ich so weniger Stiefel anlegen, weil die sind zwar ein bisschen schlechter, aber haben mehr Balance und haben mehr Glitzer-Titanit, aber ich habe keine Ahnung. Die schlussendlich gleich besser sind, wenn die auflebst. Ich habe fast das Gefühl. Ehrlich? Vengaris Stiefel, Ah, okay. Und die musst du mit Glitzer. Voll. Und die anderen nicht. Also die anderen auch. Nein, Die anderen mit der normalen. Ja, voll. Ja, aber die anderen kannst du dann noch bis Level 10 aufleveln, oder? Und Ja, die voll. anderen noch bis Level 5. Ja, schon. Aber die Frage ist, was ist besser am Schluss? Ja, schon. Das bin ich gerade mal am herausfinden. Ja, da kannst du halt nicht vorher abspeichern, schnell ausprobieren und okay, ändern. Da sind deine Entscheidungen unwiderruflich. Ja, aber du kannst alles farmen und sammeln eigentlich, von dem her. Ist nur je nachdem ein bisschen mühsam. Ja, aber die Gegner verschwinden auch. Also ich kann es nicht unendlich farmen. Ich weiß jetzt nicht, oder eben, oder soll ich die Hose abhalten? Weil ich jetzt Glitzertitanit, das verbraucht eben schon viel. Ach komm, ich lasse jetzt die Scheiß drauf. Glitzer-Titanit. Jetzt, wenn ich eben Drachenblut kann machen. Also kommt da mal ein Nebelturm, ne? Ja, voll. Immer dort weiter. Und eben so für mich wäre aber schon noch praktisch viel Balance, weil da kann ich eigentlich ohne Schild einfach so rumlaufen und wenn sie mich schlägt, gehe ich nicht zurück und kann mit meinem Schwert einfach reinprätschen. Ja, was soll ich mir menschlich machen, hä? Nehme ich an. Das setzt du mal. Ja, das wird sogar. Ja, machen wir zuerst bei dir. Wenn ihr das schon. Das geht. So, ja, keine Ahnung. Also, Das ich ist nicht weiß, vorgekommen. dass ich schon gegamed habe, aber so genau, was jetzt wo kommt und so, das weiß ich auch nicht. Oh, scheiße, warte schnell, ich will die Eid noch ändern. Ah, ich auch. Die Sonnenblau. Ja, voll. Blass. Warte, nein. Ich weißes Schloss als Vortrag. Giftteich musst glaub die Minen. Voll. Pardon. Und der Ring müsste eh wieder wechseln. Hä? Ah, egal, meine Ring müsste auch wieder wechseln. Angering. Angering. Ring der Klingen. Rüstung wieder ändern. Oh, ich bin schwer. Oder fies. Ah, ich habe Ring des königlichen Soldaten. Aber irgendwie muss ich eben mit dem Charakter gleich auch noch so ein bisschen Magie und so machen. Sonst kann ich ja gar nicht das Zeug kaufen bei dem einen. Aha. Ja, oder eben. Du hast ja mittlerweile eh genug Seelengefäße. Und wenn ich gesagt habe, gehst schnell zu Anfangsgebiet, machst schnell Magie, gehst schnell mit dem reden, machst schnell alles, was mit Magie halt musst schnell machen. Und dann kannst du wieder umändern, deine normale Werte. Ja, ich mache das irgendwann ist vielleicht. Aber jetzt schießt mir das an. Ah, ich hoffe einfach nicht, dass wir jetzt müssten wieder alle drei Dinge machen. Alle drei Löcher. Im Boss. Aber ich glaube nicht. Aha, nein, ich glaube nicht. Der hat ja schon mal gewechselt vorhin. Sehr schön. Ah, schon. Nice. Ja, schon. Au! Oh, Magier. Oh, mich doch zum Licht führen. Also ist gut. Kann ich meine Symbole setzen? Aber denkst du, wann wir für Zeit? 7:30 haben wir. Ha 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 ha. Ja, sorry, die Uhr ist gerade neben mir. Ja, sorry, da schaut man nicht drauf, wenn ich sage, was du denkst. Dann schaust du geradeaus im Bildschirm, machst. Ui. Oder Pussy. Einfach Ja, schon klar. was. Ja. Ich? Wieso? Nein, ich bin kein Pussy. Ich muss mir noch schnell das Bier holen. Eine Bier. Was sicher nicht. Doch? Ich hab Bier getrunken. Jo, Katze. Ja, bist ein bisschen zu früh, ha? Ist früh. Arme Katze. Ja, Elf. Ach schon. Und einfach nichts essen. Wenn sie will. Immer nur zu vorgegebenen Zeiten. Ja, jetzt hast du das Gebiet immer noch nicht beendet. Nein. Hast du auch Angst? Ja schon. Ich höre eine Stimme irgendwie. Da, musst da. Komm zu mir. Da ist runter. Da kommt der Umstehen. Ja, da, Du kannst jetzt nicht da. anderen Weg. Nein, kannst jetzt nicht. Oh, da vorne, schau. Ich muss da vorne. So eine Pussy muss der uncoole, nicht Abenteurer Weg nehmen. Ja, ich bekomme nur den völligen Fallschaden, den ich nicht brauche. Was jetzt da? Auf das Ding drauf, oder was? Haha, hä? Hä? Ja, auf dieser Plattform Ja, ich hat es, glaube ich, etwas zum Holen, nicht? Hier unten hat es etwas, ja. Ja, ich könnte zuerst einen anderen Weg wollen gehen. Ja, ich komme wieder. Ja, ist schon gut. Schon da. Das habe ich unbedingt gebraucht. Ist da durch? Hast du bekommen? Pflanzenbalsam. Ey. Was du deiner Großmutter zu Weihnachten schenken? Siehst, hast schon dein Geschenk für nächstes Jahr. Hä? Hure nett. Ich würde nur noch Dark Souls 2 schenken. Was Schlüssel deshalb unten? Der liegt doch. Hm. Was da? Ja, Sieht irgendwie schon nicht aus, als könnte ich. Ah, nicht wirklich. Aber es hat keine Blutlachen. Ich kann immer bei so Nachrichten immer hure viel Blutlachen. Ich komme. Oh, Scheiße. Warte, lass mich das regeln. Wow, einer ist. Ah nein. Einfach vorbei. Schau, hure fies. Einfach der eine trifft's gar nicht. Ah. Trifft's nicht, die machen schon recht Schaden. Schnell mein Inventar. Oh. Achtung, einer ist hinter dir, aus dem Schnee rausgekommen. Damn. Oh. Wir haben doch jetzt wieder so voll cooles. Baba. Von hinten, weißt du? Von hinten. Oh, ist das Welle? Ja. Welle. Jetzt noch nicht. Weiter? Was war dort hinten noch gewesen, eigentlich? Wo? Jetzt einfach für zwei Wege. Ja, bevor wir raus sind. Ah, auf der anderen Seite. Ja, schon. Ah, da hat es einen Gegenstand. Ich hab dort. Oi, Da mal ist etwas Gutes gewesen. Schwarzkrautbalsam. Aha, bei dem sagst du, ey. Ja, da Ja, hat's es nicht ist rundum. Sense. Ja. Sense plus 7 hat's da noch gehabt. Aber die billig sind, die nicht cool Ja, aussehen. das sind die gross, glaub ich, normal, hätte ich noch einen. Nein, keine Ahnung. Ja, doch, die andere heisst auch Sense. Die eine ist gross Sense, glaub ich, oder nicht? Ah, schau, da. Das ist die uncoole Sense. Doch nicht so. So. Ja, ist die einfach nur Sense, ja, das ist effektiv. Oder die heißt dunkle Sense. Wo ist das im Busch? Ist es? Ist das Luxemburg? Oh. Ein Spieler. Schau mal, hä? Hä? Ich habe einen voll durchbohrt. Oh. Du hast gut gemacht. Oh. Hilfe! Hilfe, hast kein Leben! Okay, jetzt bring's um. Aha. Hey, Achtung, es explodiert. Wieso weißt du das? Ja, da wüsste ich gern. Das ist schon bei mir schon, was müssen machen. Ja und? Hab ich doch. Boah. Ui, ui. Ja, gemeine Scheibe hier. Die erschrecken nicht einmal retour. Ah doch. Oh nein. Ja, das war jetzt verdammt Verarsche gewesen. Ich mache eine Finsterniskugel auf ihn, gewinne, er schreckt retour, ich gehe voll easy, sie schrecken retour, mach nochmal eine, schreckt nicht retour. So wie. Ich weiß nicht, ob da jetzt eine Abkürzung gerade ist, wenn ich da bin, oder? Ich weiß auch nicht. Oder ob ich soll ich nachher nehmen und wieder retour. Das will ich komme ich nämlich nachher, komme retour. Nicht so viel. Ja, von denen habe ich auch nicht mehr so viel. Also, da hinten hat es nur einen Weg, der auch noch nach oben. Also bist du schon runtergekumpelt und alles? Nein, ich kann nur schnell. Nein, nur schnell geschaut. Du hast ja nicht viel da hinten. Warte, das sind 40 Meter etwa circa nach hinten laufen. Das ist ein kleines Podium, wo eine Treppe hat, die nach oben führt. Dort bin ich schnell oben dran, bin ich schnell gelaufen. Motz, Motz, Motz. Ja, genau. Rhabarber, Rhabarber, Rhabarber. Mich immer noch nicht gerufen? Doch, Nein. doch. Sehe noch nicht. Ah, jetzt. Ah, jetzt. Guck mal da. Was soll das? Hat schon wieder abgehauen. Ich? Nein. Oder Katze, oder was hast du jetzt gemacht? Ja, Katz. Hab ich gesagt. Willst du da mal den anderen Weg? Jetzt haben wir jetzt nicht. Jetzt hat er. Jetzt gar nicht. Nein. Auch so. Können wir da runterhüpfen? Ja. Oh, und Leben verlieren. Ah, eine Leiche jetzt da. Eine Leiche und das Gitter. Und von da oben siehst du den Boss. Du bist jetzt halt die Stege, aber. Vielleicht ist das dort unten der Boss. Wegen der Geschicklichkeit. Hey. Oder? Vielleicht jetzt die Balance erhöhen. Oder geschicklich. Ja, die Geschicklichkeit. Aber irgendwie, bei mir stand +1, aber jetzt steht das gar nicht mehr +1. Lol. Warte mal, habe ich die schwarze Stiefel überhaupt? Also, Gibt's nur den Weg da runter, hä? Ja, voll. Oh, gibt's da noch einen Weg? Nicht? Sind wir jetzt vorher da durch? Voll. Ah, ich meine, hinten dran sind wir weiter ab. Demnach sind wir da vorne ist er weiter. wieder rein. Da, nachher geht's jetzt wieder rein. Ja, oder der Kasten? Brauchst du mich gar nicht? Mal. Ich habe keine Angst in dieser Dunkelheit. In dieser unbekannten Welt. Ja. Da ist ein Geheimort. Ah, aber da. Ah. Ja. Ist Tabak. Ist Filter. Tabak. Rausgesprüht. Razier. Geht doch nicht. So. Alter. Ah, oh, fies. Kannst einfach durch mich durch. Ich kann alles. Soll das? Heißt das, ich bin einfach nicht? Oh. Also warte mal. Oh! Oh, nö. Nein, Ich glaub, jetzt schon beide. wieder. Ach, schon wieder. Hure Ich fies. ignoriere es. Du kommst da ein bisschen runter. Ja, Kannst du also, da jetzt komm ich mal da. Ich gehe da noch die Leiter runter, bevor man zu den Gegnern runterkommt. Aber bei dieser Schatztruhe, das ist doch gut. In der Schatztruhe? Ja, treffen wir uns bei der Schatztruhe. Kommen. So, eigentlich müsste ich noch schnell meine Pyromantie wählen. Eigentlich. Also bei mir ist nur einmal Ring der Geschicklichkeit gestanden. Achso. Ah. Ring der Geschicklichkeit +1. Nein. Sicher es einmal als +1 angesehen. Kannst du das nicht? Kann gut möglich sein. Nope. Hey. Hä? Gesundheit. Merci. Eben. Oh nein. Fuck, dunkle Magic. Braucht das zwei Stimmen. Machen wir es doch so. So. So, so. So, so. So, so und sowieso. Rhabarber. Also hey, ich bin unterwegs. Ja, machen wir. Pass auf, ich bin unterwegs. Hey. Ich bin unterwegs. Ah. Nein! Jetzt habe ich nicht Ja. können das Kraut für meine Großmutter sammeln. Ja, runtergeglitscht. Abgeglitscht. Ja, runtergeglitscht. Runtergerutscht. Du bist ein Ja. Glitch. Nein, ich bin kein Glitch. Doch, du cheatest. Ja, ich cheate, dass ich einfach so Seelen verliere. Ohne dass ich etwas mache. Ja, das kannst nur du. Ist schon klar. Weißt du wieso? Ah. I got the magic in me. Every time I touch a tech, he turns in gold. He turns in Genau, habe gold. Ich es nicht wollen wissen. Jetzt muss es aber so genau. Nein! Ja. Was machst du? Ohne. Wieso kann der das? Sicher einfach runtergegangen und denkst, übel krass, bring alle um und ich warte da die ganze Zeit auf dich. Nein, ich habe sie schön auseinandergenommen, jeder einzelne. Und dann mit der einen Wieso? So geschlagen, hab vorbeigeschlagen. Dann bin ich so retour gerollt, hat den Trank zu mir genommen. Was macht er? Hüpft er einfach auf mich und schlägt mich. Hüpft, hüpft, paar Ah, bist du Meter. so, oh, warte. Ja, da hat sie aussen dran noch gehabt. Nein, eigentlich ist es schon easy. Jetzt komm. Ich komme. Kann ich Ich es kannst nachher können? mehr retour kommen. Nein, ich komme. Aber Ich muss eh noch schnell meine Seele von da holen. So, jetzt habe ich sie geholt. Ja, weil ich hätte auch dort, bevor du in den Schnee rauskommst. Nein, ich komme dort wieder zu der Leiter. Und das aber auch schon gehabt. Habe sie jetzt ja schon fast besiegt. Sag ich auch immer, bis plötzlich, nein. Nein. Jetzt lebt noch der, der aus dem Schnee rauskommt. Der wird ja wohl mich nicht können umbringen. So, ich habe ihn umgebracht. Ich da nämlich auch schon. Hey, danke schön, danke schön, danke schön. Ich weiß, ich bin gut. Ja, lade gefälligst eine App aber, wo Klatsche imitiert vom Publikum. Mit Gejubel. Ja, Gejubel und ich wollte das Kind von dir. Und was sagen und mit einer Und historischen Frau. Weibergeschrei. Oh, so, ja, Hysterisch, Ja, hysterisch, nicht historisch. Historische Frau. Ich wollte nicht irgendwie bei die Maria die Jungfrau. Wieso nicht? Ich schon. Ganz Also, alt. weißt du gesagt, da bei der irgendwo Schatztruhe. Ja, bevor du Leiter nachher ganz runtergehst, hat es noch so eine Truhe in der Ecke. Dann also. Da, kein Mann. Da hat's für kein Mann. Hat's da kein Mann. Ah ja, da. Kein Mann, nicht. Also ich setze es vor die Leiter. Ui. Titanic, hallo? Ah, oh, hat er mich bemerkt? Aber der kommt sicher gar nicht die Leiter rauf. Aha, dummer Idiot, Missgeburt. Urfrech. Ja, Missbildung, eine Missgeburt. Er ist aus zwei Äxten und keiner Hand auf die Welt gekommen. Da kommt keine Leiter rauf. Nie, nie in seinem Leben. Er wird nie das Vergnügen erleben, von einer Leiter steigen. Und da ist er schon seit Schulzeiten ist er gecancelt worden. Und alle haben dem Leiter Johnny gesagt. Ich hätte gar nicht Leiter Johnny geheißen, sondern Steve. Steve! Ah, Nicht Leiter Johnny. Schau da, alte Nachricht. Versuch springen. Jetzt keine Nachricht. Bei mir schon. Ich will zuerst da anderen Weg gehen, zuerst. Vorhin bin ich... Da jetzt aber noch Hebel. Den hast du schon bedient. Ja. Ah ja, dann bedient das Tor aufgegangen. Ich denke, wärst auf die Abkürzung. Habe ich mir schon gedacht. Oh fuck, von drei Kumpels. Oh, nochmal eine. Hat der Lebensstein gegeben. Tanz des Feuers. Magic. Kein Mand. Kein Mand. Kein Mand. Da, kein Mand. Da, am Boden. Am Boden. Kein Mand. Schau am Boden und drück X. Ah, da Ja, ist glaub nicht. vielleicht gibt's ja das. Oder kein Boden. So. Was sich nur öffnet, indem das X drückt. Hast du gesehen, da unten dran? Schatztruhe. Ui, Ui. Ja, ich bin fast ins Loch gelaufen. Haha. Das ist noch witzig. Hure fies. Hast du jetzt einfach den Druck kaputt gemacht? Nein, das sind so Gegner mit so Fässern in der Hand und die haben vier Aha. Da, kein Wand. So nicht? Da, kein Wand. Ah. Das war nicht. Ah, das ist ja nicht hoch. Oh. Da, warte. Da hat's für dich. Irgendwie kein Wand. Oh, viel zu hoch. Schade. Hätte ja können sein. Und der andere verbrennt dort im Feuer. Ah. Da hat's vielleicht eine scheinbare Wand. Da hat's bei mir nachher. Ja, schon, jetzt bei mir auch, aber ist nicht. Oh. Boom. Achtung, warte. Hast du vier Pfeile oder so? Ja, schon voll. Aha. Glück. Vorsicht vom Tal. So keine Hand. Was Vorsicht? Warte. Oh, was? Hure fies, dass der so weit nach hinten steht. Wie hat mich gar nicht getroffen von dem? Frag das. Oh, ich bin nicht da, hat's mit drin irgendwo. Oh! Nein. Ich hoffe, der hat entweder das Lichtfeuer oder er hat das Lichtfeuer. Oder eine Abkürzung. Aber wenn man vom Teufel spricht. Ja, schon. Ja, hast du noch Menschlichkeit? Willst du dich menschlich machen? Dann kann ich nachher zu dir, gebe dir ein paar. Nein, ich habe noch Menschlichkeit. Zwei. Zwei Stück habe ich noch. Ah ja. Also ich sag nicht nein. Also ja, leg ich mal meins da beim Lichtfeuer beim ersten. Also. Kann ich noch nicht gerade drauf. Muss ich schnell Magic einstellen. Noch Flammen mit. Das ist Vogel. Die Flugfehler zählen und bla bla. Also, ich rufe dich. Ist das ein Way weg? Mhm. Also, ich laufe schon längst runter. Ja, warte mal schnell. Kann ich gerade noch ein paar Menschen kicken? Ja, also ich warte unten. Komm raus. Ja, die anderen sind alles Große. Oder schwul? Ich habe ja das Schild jetzt auf +5 gemacht. Wer das? Da wo wir ausgerüstet sind. Ach schon. Ja, schon. Weißt du, wenn ich wüsste, ob auch physischer Schadeneffekt weg, also weniger, also auf würde steigen, dann würde ich das Blütendrachenschild nehmen. Und dann müsste ich nämlich den Chlorantierring nicht mehr anlegen. Für so viel. Für noch so viel Menschlichkeit. Ja, immer noch 20, ja. Haha. Voll easy. Nein, ich glaube, also mit dem kommst du nicht bis auf 100%, glaube ich. Ein bisschen höher kommst du, glaub, schon, aber nicht bis auf 100. Ja, das wäre aber schon gut mit der Ausdauerregeneration. Schild macht, Schwert macht schon Schaden. Wer hat das von wer? Ja, warte, wann dann? 400 plus 226. 100 626. plus 260. Boah. 100. Aber eben, manchmal überlebe ich den einen Schlag und dann drücke ich eben noch das zweite Mal und der zweite Schlag, der kommt einfach nicht so weit und dann habe ich keine Ausdauer mehr zum Flüchten. Das ist ja scheiße manchmal. Naja. Hörst du die Stimme auch immer? Die Frauenstimme. Nein, jetzt nicht. Vorher Wo habe ich mal etwas irgendetwas gehört am Spiel. bastelt. Vorher habe ich mal, wo du gesagt hast, ja, eben, hast du Angst. Aber dort habe ich gesagt, ja, ich höre Stimmen. Das habe ich immer gehört. Schon Mut, ja. Gangster. Ah nein, du musst voraus. Die Unterlecke, glaube ich, eine Seele von. Nicht, dass ich stirb. Kannst du eigentlich einhändig gerade umbringen. Ja, voll. Ja, ist einhändig. Mit einem normalen Schlag oder mit dem starken Schlag. Mit dem starken Schlag, einhändig. Ah, aber eben, treffen wir auch nicht immer und so. Warte, ich wollte mal schauen. Ich auch so eine. Ah. Da im Stach ist. Ja, meistens, wenn es eben irgendwie auch noch zuschlagen, machst du eben mehr Schaden, weder wenn es rumschlägt und so. Ah, fuck. Ich hab voll in die Wand hinten dran geschlagen. Oh, mach ich. Ja. Kannst du das fangen? Jetzt ja, sehe ich nicht etwas davon. Wo geht's wieder los? Ja, schon. Ich weiß nicht. Etwas. Ja, ich glaube nicht können. Oh nein. Nö, nö. Ah, das habe ich bei mir gar nicht gesehen. Hat's? Oh, lügst. Oh, oder nicht? Oh, einer ist Oh, auf hinter der dir. Oh. Ich bin schon mal auf die Welt gekommen. Ah, schon. Da ist auch etwas, oder? Ja. Ja, voll, das war schon offensichtlich, gewesen, die Wand. Schon ist mir voll nicht aufgefallen. Die eine ist sicher. Ich weiß gar nicht, macht das da eigentlich überhaupt etwas? Nein, ich weiß nicht. Ich hab Wasser gehabt. Ich glaub's nicht, oder? Ja, denke ich eben auch. Da drinnen fallen? Boah, schon wieder. Hey, jetzt könnte ich. Wo ist das Kacke-Objekt? Für 6 Mal könnte ich mich jetzt wieder umentscheiden und alles wieder neu leveln. Für Kacke. Ist nicht Mit dem gut gegangen. Stein, verwirkte Hammerklaut. Hallo! Ich? Nicht ich. Nein. Also er hat nichts Spezielles gegeben. Irgendwas Neues oder so. Aber da, alter irdischer Stein. Dem Schneemann. Das ist schon Meinst du, die schaffen wenigstens für das Geld? Und du bringst sie einfach um. Die Einzigen, die in die Hart krüppeln da rein. Ich würde jetzt nicht einmal was machen, aber das Risiko wollte ich nicht eingehen. Hey, Freunde, kein Mann. So nicht. Au. Ah, weißt du das? Goldfruchtbalsam? Was für eine? Hallo. Und ich. Hoffnung. Ach, Hundi. Hundeli. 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 Alles, was ist Hundeli macht. Oh, da hat's noch einen. Jetzt kannst du mal probieren, ob du so mit dem Schlag kannst. Ah. Na. Ah, ups. Dann ist zweihändig und ein leichter Schlag gemacht. Oh. Weißt du, was für dich vielleicht auch noch gut wäre? Hast du alte Eisentrachterrüstung? Wie du denkst, macht kritische Treffer vom Feinden zunichte. Kannst nicht kritisch getroffen werden. Eine alte Eisentracht haben wir irgendwie nicht. Wartest du? Ja, ich weiß gar nicht. Die hat A in Rüstung. Aber es ist, glaub ich, schwer. Oha, 29,8. Echt Das ist einfach schwer. krass. Ja, die würde ich doch auch nicht anlegen. Die ist viel zu schwer. Da rechts. Nicht links? Seite. Nicht für? B. Öffnet sich nicht von der Seite. Arschloch. Und jetzt jemand. Au. Hört ja. Hast du das gesehen? War nicht so ein Gegner und Aha. dann hat so viel Bogen in die Luft noch fliegen. Hold on. Wo kommt man der echt? Vielleicht, wo kommt man der von dem Gegner? Ich denke, vielleicht hätte ich da irgendetwas Spezielles. Uhu, irgendetwas ist gestorben. Oh, wurde gemein. Hat es dieses Rufsymbol gehabt? Das ist schon benutzt. Was? Hm? Nicht wirklich. Schon fast gedacht. Zuerst kommt sich jetzt der über die Abkürzung, dass du die andere Seite von der Tür kommst. Der Lift. Das Leiter runter. Wo? Wieder auf dem Balkon. Balkon? Nicht. Ja. Also ja, voll. Ja, da. Suche, nicht. Unmöglich, kurz gesagt, Monster voraus. Da macht's auch nichts. Nice. Nur der Weg. Ja. Ah, warte, muss ich ummachen. Beschoss, aber Pyromantie, hä? Wow! Ah. Oh, Scheiße. Oh oh. Falle. Schon ein bisschen in der Scheiße gelandet. Oh. Ah, wer hat jetzt gerade geschossen? Hure wenig Leben hast. Überlebt. Nein. Jetzt hat mir da eine Feuerbombe angerichtet. Scheiße. Aber ist fast alles tot unten. Ein Gegner hat es gekannt, genau der hat mir eine Feuerbombe angerichtet. Ja, dort. Also gedacht, hey, was ist das für ein komischer Boden, da stehe ich drauf, okay, aber so, oh, Scheiße. Oh. Wow! Kommen doch noch ein paar. Wow! So, jetzt erst mal da hinten umbringen. Easy. Wow. Die Hure Magier-Heini, was auch immer das hat darstellen. Ein abgetrennter Oberkörper. Yeah. Um ein Quarzring plus 3. Weißt du, das wäre noch cool, wenn bei dem Dark Souls 3 noch so Amulett dazukommt. Was ist da der Ring? Da nur ein Ring, meinst Ja, einfach zusätzlich. du? Ah, schon easy. Bahnrüstung schwer. Warum Gegner doch? Menschenbild. Ja. Sitzendes und große Titanitscherbe. Scheiße. Ja, jetzt. Ich fast mal eins drehen, aber ich weiß nicht, ob ich noch genug habe. Umdrehen. Ja, schon. Boah. Oh. Ich sterbe. Nein. Ich bin wirklich gestorben. Wie sagt mit dem, liebe Kind? Zeigen, wie man es vormacht, wie man es eben nicht macht. Ein Beispiel nennt man das. Aha, Beispiel. Beispiel Noob. Ja. Ein Noob ist nur, wo wird an seinen Fehlern scheitern und aufgeben. Und der Pro ist jemand, der aus seinen Fehlern lernt und aus Fehlern sagt, das ist nicht ein Rückschlag, sondern ein Fortschritt. Und aus jedem Fehler kann man etwas lernen. Das hast du schön gesagt. Und dann kann man nämlich das nächste Mal, wenn man an die Stelle kommt, es besser machen. Oh, kann man das? Je nachdem. Oder man macht einen anderen Fehler. Hoffnung nicht aufgeben und eins werden mit dem Controller. Und die oberste Regel ist, immer pessimistisch bleiben. Immer denken, du stirbst. Und dann freust du dich immer, wenn du überlebst. Schön. Ein positiver Pessimist. Ich habe gemeint, die oberste Priorität wäre eine Soße-Schüssel auf dem Kopf. Soßenschüssel. Ja. Aber wenn schon, dann schon aus Aluminium. Schon. Ja. Ist das besser? Ja, zum Gegen Strahlen Aliens abfangen. geschützt. Ja. Katze, hast du nicht Hunger? Das war 8 gewesen. Hallo? Ich habe mich früher gestürmt. Ruf mal Katz. Katz. Der geht nicht. Ich ruf So, mal noch. jetzt sind alle daheim vor dem Bildschirm und jetzt Katz gerufen. Aber es ist gleich nicht passiert. Ja, nicht der Katzengeist hervortaucht. Ah, das ist kein Uri Geller. Uri Geller?